Ganz kurzer Überblick über den Monat Juli der WrestleCrate UK. Neben der Box, logischerweise, haben wir ein Shoot-Interview von und mit Scott Steiner, den Item Guide, einen Pin von Stone Cold Steve Austin. Wir haben ein Autogramm von Jack Morris, einen WrestleCrate Drinking Buddy von Chris Jericho, sogar mit kleinem Gürtel. Wir haben diese Mütze von Extreme Wrestling, sehr, sehr cool. Wir haben ein Punk Live T-Shirt und ein Autogramm. Und das ist der absolute Wahnsinn von Shawn Michaels. Vollgepackte WrestleCrate, das war echt der Wahnsinn.